Ersten Biss habe ich verkloppt. Den zweiten der zweite hat gesessen. Ja, im Moment ist ein bisschen Pause. Aber es bleibt spannend. Was eine Rakete da reinfliegt. So. Jetzt ist schon ruhiger, ne? Jetzt wird schon ruhiger. Ja, die packen wieder kurz einmal rein und dann hat wieder mit alles Zeit. Alles wird gut und spätestens im nächsten Leben. Ja. Die gibt aber alles so. Ja, die gibt aber alles.
Immer super Fische, ne? Ja, schöne Fische. Gut aus. Also die sind wirklich toll. Los von der Küche. Oh, hier direkt bei dir vor der Haustür. Ah, voll. Bisschen länger der Kescher, war Andi? Warte. Bisschen länger der Kescher. Ja, wird langsam geil. Die Finger werden langsam geil. Weißt du, sehr gut, ne? Hä?